Hi Leute, willkommen zu einem kleinen neuen Unboxing. Heute geht es um die Arthas-Statue, die es im Blizzard Gear-Store gibt. Ja, gibt es eigentlich nicht viel zu sagen. Die war vorher limited in China, in der Warcraft 3 Limited Edition. Jetzt hat es außerhalb von der Limited Edition auch, also hier steht zwar immer noch, aber es ist halt eine normale Statue, die man normal kaufen kann und ist jetzt nicht explizit nur in der Warcraft 3 Limited Edition zu haben. Ja, hier sieht man schön Arthas, Blizzard, Warcraft 3, Arthas-Statue. Jo, und dann wieder hier Blizzard und Frostmourne oder Frostcram, genau. Ja, dann würde ich sagen, packen wir es mal aus. Übrigens nicht wundern, wir haben eine neue kleine Katze und die tut mit unserer älteren Katze jetzt als spielen, deswegen könnte es manchmal ein bisschen laut werden. Packen wir das Ganze mal auf und gucken wir rein. So, kommt uns gleich eine Anleitung entgegen, wie man alles zusammenzusetzen hat. Kennt man ja natürlich alles. Also man merkt, Blizzard untypisch eigentlich ist der Karton relativ schlicht, also jetzt nicht so wie jetzt von der Jaina oder von der Sylvanas. Die Figur hat 150 € gekostet, also um einiges günstiger als die anderen Figuren, die es im Blizzard Gear-Store gibt. Tut mir leid für das Geräusch. Genau, ich gehe gerade mal ein Messer holen und ich denke mal, das tue ich jetzt schnell vorlaufen lassen. So, jetzt sieht man auch schon, wie das Ganze bei einem einkommt. Hier hat man natürlich erstmal eine Grundplatte und die ist gewohnt schwer von Blizzard. Also, uiuiui, hier könnt ihr mal gucken. Also echt schön. Wirklich schön gemacht auf jeden Fall. Kann man nichts dran meckern. Hat halt diese, wie nennt man das, Bronzeoptik. Hat also keine Farbe, die Statue. Aber finde ich persönlich nicht nicht schlimm, weil es ist halt einfach schlicht und ich mag auch mal schlichte Sachen in meinem Zimmer stehen haben, sage ich das einfach mal. So, kommen wir hier zum Arthas selbst. Oh, weiß gar nicht, wie ich ihn gerade angreifen soll. So, okay, jetzt seht ihr den auch. Genau, also eigentlich, Ersteindruck ist schon mal gut. Hier sieht man, ich komme mal ein bisschen näher zu euch. Hier ist schön dieses Bronzeoptik gehalten, das ein bisschen älter aussehen würde mit diesem Blauschimmer dort. Das hier ist leicht beweglich, der Umhang hier hinten nicht. Schöner massiver Standfuß und hier ist nochmal fürs Schwert die Halterung. Genau, das Gesicht. Ihr bekommt natürlich nachher nochmal gescheite Aufnahmen. Ich tue auch immer abmessen, wie groß er ist, dass man das mal weiß. Stecken wir den mal drauf hier. Und schon drin geht sehr leicht gegenüber anderen Statuen, da ist es ja immer ein riesen Gefuschte, bis man die Sachen da drin hat. Jo. Frostcram. Ja, also ist jetzt sehr leicht gebaut, sag ich mal, also jetzt nichts unbedingt Stabiles, aber vollkommen ausreichend. Ist, denke ich mal, egal. Genau. Und schon sitzt das. Das ging schnell. Das ist jetzt die komplette Statue. So sieht dann das Ganze aus. Ja, ich gucke mal, ob ich das Schwert vielleicht mal anders reinmachen muss oder sowas. Da muss ich gleich mal die Anleitung nachschauen. Ja, ich tue euch jetzt noch die Figur abmessen. So. Eine ungefähre Höhe von, ja, sagen wir 25 cm hat die Figur. Und dann legen wir sie mal hin. Lasse ich mal den Boden, beziehungsweise ich muss das so machen. Eine ungefähre Breite von 26 cm. Kommt halt hier sehr weit raus wegen des Umhangs und hier halt natürlich wegen des Armes.
Genau, der Ersteindruck ist wirklich super. Falls mir noch mal irgendwas einfallen sollte, werde ich das auf jeden Fall noch in den Videos sagen dann, also nachtragen. Ihr bekommt jetzt erstmal ein paar, ich sage jetzt mal, Beauty-Aufnahmen von der Figur. Genau, und falls es noch was zu sagen gibt dazu, falls mir jetzt irgendwas Besonderes auffällt, werde ich mich natürlich noch mal melden am Ende.